Mein Lieber, wir stellen heute jedem die Frage, was dein Song des Jahres ist und irgendwie ist es hier so ein YouTube Musik Event und viele wissen keine Antwort, aber wir wollen einfach von dir wissen, was ist dein Song des Jahres? Hast du direkt eine Antwort und fällt dir was in den Kopf? Wie kann ich sagen? Jeder kann alle Songs sein. Es ist Drake in J.Cole. Was war der Name? Ich hab's vergessen. Du kannst noch mal im Handy nachschauen, wenn du dein Handy hast. Ich hab nicht dabei. Okay, Drake und J.Cole, gut. Was war der Letzte? Ich hab's vergessen, keine Ahnung, aber tut mir leid. Alles gut, vielen Dank.